Geil. Krass. Ansonsten ein bisschen in der Luft schwenken. Jetzt macht er Terror. Oh, das gibt's nicht. Er ist schon kaputt. Hallo Freunde und herzlich willkommen zu einem neuen Sonntags-Update. Heute habe ich für euch den Elegoo Saturn 4. Und diesen Eumel wollen wir jetzt mal auspacken und ausgiebig testen. Freunde, ich bin sehr gespannt. Ihr wisst ja, ich habe noch einen anderen Harzdrucker von der Firma Prusa, der sehr teuer war in meinen Augen. Und das hier ist wirklich ein sehr günstiges Modell. Aber darüber sprechen wir später. Ich würde sagen, wir packen ihn erstmal aus. Da bin ich jetzt wirklich gespannt. Weil das Paket ist schon mal riesig. Und ich glaube, dieser Harzdrucker ist auf jeden Fall etwas für euch da draußen. Den werde ich auch auf jeden Fall für meine Produktion einbinden, wenn das Ding läuft. So, zack. Auf den Deckel. Boah, das Ding ist, oh mein Gott, einfach ultra groß. Wow! Ich war zwar letztens auf der Formnext und habe die schon mal gesehen, die Drucker, aber jetzt hier zu Hause auf meinem Tisch wirkt das nochmal deutlich größer. So, wir haben jetzt hier eine Anleitung. Wir haben hier Stromkabel für den europäischen Raum, ganz wichtig. Und so viel mehr scheint jetzt hier draußen erstmal nicht drin zu sein. Ich frage mich nur, wie man den Eumel da jetzt rauskriegt. Weil das Ding ist auch gar nicht so leicht. Wiegt schon 15 Kilo hier das Paket. Oh, meine Güte. Oh, ich sage euch, ich brauche einen Kran in der Werkstatt. Hä? Wie kriege ich den jetzt da raus? Ich will da ran. Vielleicht sollte man sich da für solche Sachen einfach Hilfe holen, dass man das zu zweit macht. Oi. Okay, ich hab ihn. Oh, ist der groß, ey. Ultra Mesa. Alter, geil. Ist das eine schicke Farbe. Ist wie Weihnachten jetzt hier. Ja, vielleicht wird das ja euer nächstes Weihnachtsgeschenk. Ich teste es jetzt für euch hier. Oh mein Gott, ich bin so aufgeregt. Warte mal, ich packe den mal auf die Seite vorsichtig. Denn hier unten ist das so schön zusammengemacht wie der Sack vom Weihnachtsmann. Boah, edel. Hier unten sehe ich schon Kühl- oder Heizrippen. Aber wenn wir schon hier unten sind, dahinter verbergen sich doch Heizrippen. Vielleicht hat das Ding sogar eine eingebaute Resin-Heizung. Ich habe mich noch gar nicht so mit dem Gerät beschäftigt. Ich dachte, ich packe das erstmal aus und zeige euch, wie ich darauf reagiere. Was es für gute und schlechte Seiten gibt. Das Ding ist ja mal ein Trümmer. Wahnsinn. Aber alles richtig gut verpackt und sieht auch schon von Weitem auf den ersten Blick schon richtig gut verarbeitet aus. Wow, das Ding ist cool. So, wir haben diese übergroße Haube. Die machen wir jetzt auf. Oh, ein schönes Feedback. Man kann sie auch in jeder Position stehen lassen. So wie bei so einem MacBook hier. So, und jetzt buddeln wir das Zubehör mal ein bisschen aus. Also wirklich, einpacken, das können die. Oh mein Gott, ist das das Druckbecken? Wow, das ist ja übergroß. Und das ist schwer. Das ist doch Gusseisen. Tatsächlich. Das ist mal hochwertig. Wow. Ey, geil. Ist ja bestimmt dreimal so groß wie bei meinem SL1S. Wow. Aber hier sind noch viele Schaumstofffussel drin. Mal gucken. Erstmal ganz vorsichtig beiseite. Wir buddeln noch ein bisschen weiter. Was haben wir hier noch? Hier ist das Druckbett. Wow. Richtig schick gemacht. Das Ganze ist hier schon so gefedert zum Einstellen. Das sieht mal massiv aus. So, weiter geht's. Wir heben das mal raus hier. Wow. Gut, wir haben jetzt noch einen Karton hier. Toolkit Elegoo Saturn 4. Okay, wir machen auf. Was wird mitgeliefert? Ein sehr großes Netzteil. Für ausreichend Energie. 6 Ampere, 144 Watt. Bei 24 Volt. Dann habe ich hier noch ein paar Handschuhe. Wichtig. Eigensicherung. Angeschärften Spachtel. Ja, könnte schärfer sein. Aber den können wir uns dann nachschärfen, wenn wir es brauchen. Vielleicht ist zu scharf ja auch gar nicht so gut. So, was haben wir hier? Ah, sehr gut. Ein paar Papierfilter
um das Resin zu filtern. Ist immer gut. Ein Kunststoffspachtel. Noch ein paar Schrauben und Werkzeuge. 2 Einwegmasken. Und ein USB-Stick. Da sind bestimmt die ersten Testdateien drauf. Ich bin begeistert. Guckt man sich das mal an hier. Da ist das gute Stück. Was mir gleich auffällt, ist hier hinten die Linearführung und die Z-Spindel. Die ist mal richtig eingefettet. Also da kann ich mir noch ein bisschen was abkratzen für mein Fondue zu Weihnachten. Also weiß nicht, ob das so viel Fett sein muss, aber die werden das schon richtig gemacht haben. Hier kann wahrscheinlich eine Abluft dran und hier ist auch noch eine Kappe für irgendwie Zubehör. Oh, das gibt's nicht. Das gibt's nicht. Nein. Er ist schon kaputt. Ach man, jetzt habe ich mich so gefreut. Displayschaden. Manno, ich habe mich so gefreut, den jetzt zu testen. Scheiße. Was mache ich denn jetzt? Wie soll ich den Drucker denn jetzt für euch testen, wenn er kaputt ist? 2000 Jahre später. So Freunde, dann kommt mal rein hier. Da ist er. Der schöne Elegoo SLA Vollpower-Drucker hier. Also, ihr seht, ich habe den hier schon mal aufgestellt. Mein eigentlicher SLA-Drucker steht jetzt hier unten. Hier ist die große Waschanlage. Wir haben hier noch 2 Liter Material. Das werden wir gleich brauchen. Hier ist noch die Aushärtungsanlage. Und in der Mitte steht das Herzstück der Elegoo-Drucker. Ich habe den jetzt schon mal eingeschaltet. Er läuft jetzt auch. Wir können jetzt den Druck direkt starten. Ich bin jetzt ziemlich gespannt, ob das Ding rockt. Ja, Display ist nicht kaputt gewesen. Es war lediglich das Panzerglas. Und das wurde mir natürlich innerhalb von wenigen Tagen von Elegoo zugeschickt und ich konnte das einfach tauschen, wie beim Handy, gar kein Thema. Habe ich jetzt hier schon wieder verbaut. Ich will gar nicht länger schnacken. Ich würde sagen, wir füllen jetzt den Tank mit dem Material und starten unseren ersten Druck. Und das wird gleich ein richtiges Monster. Und das ist jetzt nicht nur, ob die Skulptur, die nämlich so ein Monster-Alien wird, sondern auch der Druck wird riesengroß. Wenn man mal überlegt, was ich sonst so drucke, sonst drucke ich nämlich eigentlich eher solche Modellautos, die ziemlich klein sind. Und jetzt will ich hier gleich so ein riesen Apparillo reindonnern. Zack. Warum hat das jetzt alles wieder so lange gedauert? Ja, denn es ist ein paar Wochen später. Isopropanol zu bekommen ist gar nicht so einfach. Ich hatte zwar immer so 5 Liter Kanister hier, aber ich hatte dann zweimal bestellt und es ist zweimal weggekommen. Ich habe sogar 25 Liter fast bestellt, auch weggekommen. Das nur am Rande. Ich habe jetzt wieder 5 Liter bestellt. So, hoffentlich reicht das für die Waschanlage für so einen großen Druck, aber das finden wir später heraus. Also, ganz einfache Geschichte. Wir haben hier den mitgelieferten USB-Stick und den stecke ich jetzt hier hinten ins Gerät rein. Zack. Dann fängt er an zu leuchten. Hier ploppt nichts auf. Wir gehen einfach mal auf Print. Gehen hier auf Weiter und da ist nämlich schon unsere Druckdatei. Ein riesen Ding. Und ihr seht auch schon, das was mir gleich auffällt, das Display, ja, ist hinter so einer richtig unschönen Folie. Hier ist auch irgendwie so ein komischer Fleck. Ist nicht ganz so, was man sich eigentlich vorstellt, aber für den Preis, wir haben ein Touch-Display. Das muss man ja auch erstmal haben. So, ich würde sagen, wir drücken hier gleich mal auf Play und gucken mal, was dann passiert. Die Z-Achse fährt hoch. Ich weiß nicht, was der jetzt macht. Ich weiß auch nicht, wann ich wie viel Harz einfüllen soll. Aber irgendwie druckt er schon. Ich shake schon mal das Elegoo Resin. Ich weiß ja gar nicht, wie viel Resin ich da jetzt reinfüllen soll. Normalerweise sagt er mir das doch. Mal gucken, vielleicht ist das bei diesem Elegoo Harzdrucker anders. Wir warten auf die Fehlermeldung. So, er sagt jetzt, dass er kein Resin erkannt hat oder dass es unter minimal ist. So, das heißt, wir brechen den Druck erstmal wieder ab. Komisch, ich hätte eigentlich gedacht, ich kriege irgendwie mal eine Mitteilung, wie viel Resin ich da jetzt reinfüllen soll. Aber anscheinend hätte ich das einfach auf maximal füllen sollen. Und ich würde sagen, das machen wir jetzt mal. Aber dafür brauchen wir natürlich wie immer Sicherheitsvorkehrungen. Leute, haltet euch daran, das ist euer Leben und eure Augen und eure Lunge und eure Haut. Kümmert euch darum, zieht Schutzkleidung an, ganz wichtig. So, ich mache das natürlich auch. Zack. Ich habe den jetzt noch mal ein bisschen hochgefahren, dass wir da auch richtig was sehen können. Hier hinten steht nämlich auch maximal dran. Ich würde sagen, wir füllen ihn jetzt einfach maximal voll. Ich benutze hier das Grey Elegoo Standard Resin. Das füllen wir jetzt erstmal rein. Ich trage jetzt keine Maske, würde ich euch aber empfehlen. Ihr wollt aber meine Stimme gut verstehen, deswegen setze ich jetzt keine Maske auf.
Ich habe hier aber eine Abluft und die schalte ich jetzt ein, damit die Gase hier auch abgesaugt werden können. So, wir füllen das Resin da jetzt ein. So, gluck, gluck, gluck. Rein mit dem Zeug. Boah, krass, reicht da überhaupt ein Liter für so ein großes Becken? Alter, oh, Wahnsinn. Alter, da geht ja echt eine ganze Flasche rein. Ach du meine Güte. Oh, die Flasche ist leer. Krass, 1 Liter habe ich da jetzt reingedonnert. Und die ist noch nicht mal beim Maximal, also gerade so. Abgefahren. Oh, Wahnsinn. Geil. So, dann können wir jetzt ja den eigentlichen Druck starten. Was ich auch ein bisschen komisch finde, ich kann den Drucker bedienen, obwohl der offen ist. Es gibt keinen Sicherheitsschalter. Normalerweise kenne ich das so, wenn ich die Haube aufmache, dass er dann aufhört zu belichten und gar nicht mehr verfährt oder so. Weiß ich nicht. Ich dachte, wir sind in 2025 und wir haben Sicherheitsvorkehrungen. Haben wir hier eher wenig. Zwar gute Materialien verarbeitet, aber weiß ich nicht. Da würde ich mich auch gar nicht so verlassen, ob die Scheibe überhaupt laserschutzsicher ist. Aber naja, wir starten jetzt einfach mal den Druck. Ich wähle das hier an, drücke auf Start. Jetzt fährt er erstmal hoch. So, das hat er kalibriert. Klingt schon mal, als hätten wir eine Fehlermeldung. Ist aber das normale Geräusch. Er hat es einfach nur einmal kalibriert. So, und jetzt fährt er da in diesen Tank rein. So, jetzt fährt er da rein in die Suppe. Abgefahren. Wir haben das Display im Auge. Was steht da? Er sagt noch Auto-Leveling. Ich mache mal jetzt den Deckel zu und jetzt fängt er an zu belichten. Die erste Schicht. Er sagt jetzt hier die Temperatur vom Harz wahrscheinlich 32 Grad oder vom Drucker 33 Grad. Schon ganz schön heiß. 8 Stunden und 13 Minuten druckt er jetzt. Ja, okay. Das finde ich jetzt auch ein bisschen komisch hier. So, er hat jetzt die erste Schicht gemacht und jetzt macht er die zweite Schicht. Und wir sehen hier an der Seite UV-Licht. Das ist schädlich für die Augen. Und da hier gibt es ja keinerlei Schutz. Und ich habe auch keine Laserschutzbrille mitbekommen. Also, naja. Wenn das gefährlich wäre, dann würden sie es ja wahrscheinlich nicht so bauen. So, solange der Drucker jetzt hier druckt, können wir schon mal den Waschtank vorbereiten. Der steht hier einfach nur magnetisch drauf. Das ist quasi wie so eine übergroße Ikea-Brotdose. Können wir aufmachen. Da drin befindet sich dieses Waschgitter, auch Pommesrost genannt. Das können wir beiseite stellen. Und das ist einfach der Tank hier drin. Und da unten befindet sich ein Propeller. Der kann sich über Induktion mit Magneten drehen und dann rührt er um. So, ich stelle das jetzt hier schon mal drauf und fülle da einfach mal 99%iges Isopropanol rein. Und zwar den ganzen Kanister. 2 shots of vodka. Och nee. Zack, er sagt hier sogar bis fast 5,5 Liter hat er es geschafft. Waren vielleicht doch ein bisschen mehr als 5 Liter drin. So. Auch das Zeug riecht extrem. Also sorgt dafür, dass euer Raum sehr gut belüftet ist. Oder verlasst ihn zumindest, wenn sowas offen ist oder wenn ihr lange damit hantiert habt. So. Ich kann das Pommesrost jetzt auch wieder reinstellen. Das Gute ist, damit das nicht so stinkt und verfliegt, weil das könnte ja theoretisch sich komplett auflösen, wenn ihr es zu lange offen lasst, gibt es hier einen Deckel für, um das Ganze luftdicht abzuschließen. Und jetzt ist der Tank schon bereit. Den können wir auch immer noch abnehmen. Er ist bereit, jetzt theoretisch Sachen zu waschen. Jetzt müssen wir nur noch 8 Stunden warten. Zack, Schutzbrille ab. Die Deckel sind zu, es kann uns jetzt nichts mehr passieren. Der druckt jetzt einfach vor sich hin. Jetzt bin ich mal gespannt. Jetzt verlasse ich den Raum hier und komme wieder, wenn es fertig ist. Aber ihr müsst nicht so lange warten. Ich mache einfach Schnipp und es ist fertig. Und da bin ich schon wieder. Ein Schnips entfernt, der Druck ist fertig und er ist tatsächlich was geworden. Mein allererster Druck auf diesem schönen Drucker. Sieht schon ganz gut aus. Also ist mit Abstand das Größte, was ich je auf dem Harzdrucker gedruckt habe. Deswegen bin ich jetzt überhappy, das jetzt gleich hier reinzuschmeißen und zu waschen. Bin gespannt. Das sieht echt krass aus.
Krass, wir sehen jetzt schon die Details, die werden sicherlich gleich noch mehr herauskommen, wenn wir das abgewaschen haben. Wir sehen hier eine riesige Stützstruktur, aber das brauchten wir auch für die Figur. Ja, das hat aber alles gehalten von der Haftung her. Der Tank ist auch noch ziemlich voll, das heißt, wir haben nicht allzu viel Resin verbraucht. Er braucht einfach nur eine gewisse Menge, um drucken zu können. So, jetzt heißt es wieder Safety First. Ich ziehe meine Säurehandschuhe an. Kann ich euch nur empfehlen, es gibt zwar Einweghandschuhe, die seht ihr auch, dass ich die oft trage, aber das sind solche Säurehandschuhe, die kann man wiederverwenden, die kann man auch mal sauber wischen, sich damit die Hände waschen, dann sind die wieder relativ sauber. So muss man nicht jedes Mal so viel Gummihandschuhe wegschmeißen. Also für einen Druck bräuchte ich schon 2, 3 Paar, das nervt ja. Deswegen habe ich mir die hier geholt, kann ich euch nur empfehlen, gibt es im Dreierpack von Ufex. So, ich mache hier mal den Tank auf. So, bin ich jetzt mal gespannt. Was ist das eigentlich für ein Rahmen hier? Ich weiß es nicht. Okay, also, der Plan ist, wir nehmen das jetzt hier raus. Das wird ja eine richtige Suppe, ey. Das wird bestimmt kleckern. Bin ich mir ganz sicher. So, hier ist ja noch so viel Harz auf der Platte. Das müssen wir jetzt erstmal hier abtropfen. So, jetzt müssen wir gucken, dass wir tropflos direkt darüber gehen, mit der Platte da rein. So der Plan. Also ich glaube, das soll so. Nee, funktioniert nicht. Das ist ja doof. Das passt da so mit der Platte jetzt gar nicht rein. Da ist der Drucker schon zu groß für. Das heißt, wir müssen die Skulptur abmachen. Wo habe ich jetzt den Spachtel hingelegt? Aber zum Glück haben wir ein Toolkit. Da sollte sich der passende Spachtel drin befinden. Wir machen das jetzt erstmal von der Platte runter. Was ist denn das für ein erstes Druckschicht? Die sieht ziemlich cool aus. Scheint auch, als würde sich die gut lösen lassen. Genau das wollte ich vermeiden. Aber es ist ja gut in Stützstruktur eingepackt. Alter, ist das ein fettes Ding. Also hier seht ihr es nochmal. Das Monster. Ich lasse es da jetzt so mal drin versenken, dass es ganz untergeht. Dann nehme ich mir einen Zewa und wische einmal die Platte grob ab, dass sie nicht groß kleckert. Dann kann ich gleich nachher den nächsten Druck mit der starten. Lässt sich ein bisschen doof reinigen. Man kommt da nicht richtig zwischen, aber das ist wohl okay. Dann hängen wir die Platte jetzt erstmal wieder da rein. Ich muss sagen, die Platte lässt sich hier mal ein bisschen doof greifen, wenn man rutschige Handschuhe hat. Hier ist irgendwie wenig Grip. Man kann die natürlich an den Seiten anfassen, dann ist man aber auch schon mit den Fingern da unten in diesem sipschigen Bereich. Vielleicht kann man sich da nochmal eine Halterung drucken für. Koffer hier erstmal wieder zu. So, da unten ist es jetzt drin. Ich benutze hier dieses Pommesrost. Und jetzt versenken wir das mal, machen den Deckel drauf und starten das Ding hier. Muss man einmal lange drücken, dann fährt das hoch. Dann machen wir die Brotdose zu. So, und dann ganz simple Technik. Einfach aufdrehen, wie lange wir waschen wollen. Keine Ahnung, wie lange man da jetzt waschen muss. Machen wir 5 Minuten. Zack. Jetzt gibt er Gas. Wir sehen, da ist Bewegung im Wasser. Ich mache jetzt nochmal für euch auf, dass wir es besser sehen können. Wir sehen, da ist Bewegung im Wasser. Aber ein Strudel entsteht da jetzt nicht. Dafür ist das Bauteil da drin einfach zu groß. Das bricht das einfach. Also wir lassen das einfach mal 5 Minuten durchrühren. So, 5 Minuten später. Wir haben das jetzt richtig schön gebraut da drin. Richtig schön geschwenkt. So, jetzt kann man das nochmal so ein bisschen, jetzt müssen wir das erstmal ein bisschen abtropfen lassen hier. Da kann man das so vielleicht so oben raufstellen. Dann nehme ich das dann mal raus. Boah, ist das ein Gewicht. Geil. Krass. Da ist das Monster. Das ist richtig. Das ist das größte Resin-Ding, was ich je gedruckt habe. Ja, ein Monster. Wahnsinn. Das nachher von der Stützstruktur zu befreien. Das, was wird. Boah, das riecht so stark nach Alkohol. Ich bin gleich benebelt hier. So, mal den Abzug anmachen. Noch ein bisschen pusten. Ich habe normalerweise so einen kleinen Kompressor, um das hier ein bisschen zu lüften. Aber der ist jetzt gerade zu Hause. So, und jetzt gibt es den zweiten Automat. Und das ist nämlich, jetzt ziehen wir die Handschuhe aus, weil jetzt ist das eigentlich sauber. So, der zweite Automat hat hier so eine Haube. Der hat dann hier unten UV-Streifen, hier und hier UV-Streifen. So sieht das aus mit dem transparenten Teller. Es gibt jetzt aber keine extra Schutzfolie oder so, dass das Material geschützt wird. Wenn es dreckig wird, wird es dreckig. Dann ist der Teller versaut, ist dann so, müssen wir mit leben. Bei der Prusa CW1S zum Beispiel haben wir noch eine Folie drauf. Die können wir dann irgendwann mal tauschen. Das heißt, die ist ein bisschen langlebiger. Wobei, wenn der Teller dreckig ist, dann ist er dreckig.
Wird nur problematisch, wenn der Teller so matt ist, dass das UV-Licht da nicht mehr durchkommt. Wobei das UV-Licht wird sich immer seinen Weg suchen, denke ich. So, das heißt, wir nehmen das jetzt mal hier, zack, und stellen das darauf. Boah, das passt gerade so, ey. Wahnsinn. Kommt die Haube dahin. Das ist eine UV-Lichtschutzhaube, damit uns nichts passiert. Und dann können wir das ebenfalls hier einmal lange drauf drücken. Dann springt die Maschine an. Gleiche Steuerung wie drüben. Es gibt nur eine Einstellung und das ist die Zeit. Und da würde ich jetzt mal, weiß nicht, so 4 Minuten, 5 Minuten, je nachdem, muss man sich so ein bisschen rantasten, je nachdem, welches Material man nimmt. Wir starten einfach mal und da sehen wir jetzt, dass die Streifen angehen. Jetzt wirkt das Licht für euch grün. Und wenn ich die Haube anhebe, dann schaltet er zum Glück ab. Jetzt macht er Terror. Okay, wenn die Haube nicht ganz drauf ist, dann macht er Terror. Das finde ich richtig gut. Es gibt einen Sicherheitsmechanismus, denn das UV-Licht ist für die Augen wirklich schädlich. Was ich hier eben beim Saturn 4 beanstandet habe, dass an der Seite hier UV-Licht rauskommt, haben die hier jetzt wirklich richtig safe gemacht. Wobei ich sagen muss, da unten kommt auch schon wieder UV-Licht raus. Seht ihr das? Das ist das eigentliche UV-Licht. Das will man ja vermeiden. Das sollte man nicht in die Augen kriegen. Gut, ich setze mich jetzt auch nicht davor, aber es wäre besser, wenn das gar nicht der Fall wäre, dass es da rauskommen würde. Optisch ist die Maschine auf jeden Fall ein richtiger Kracher, denn ich kann hier die ganze Zeit zugucken, wie sich das dreht und langsam aushärtet. Das kann man zum Beispiel bei der Prusa CW1S nicht, da ist nämlich eine schwarze Haube verbaut. Boah, das sieht so cool aus. Freunde, es ist ready! So, das war wirklich das Highlight der ganzen Geschichte. Wahnsinn, das sah richtig cool aus. Und jetzt sehen wir schon, das Ganze ist trocken und richtig ausgehärtet. Wahnsinn. So, jetzt müssen wir das Ding mal unter einen Heißluftföhn halten. Oder am besten würde ich euch eher empfehlen, warmes Wasser drüber gießen, so dass ihr es gerade mit der Hand aushalten könnt. Wenn ihr es zu heiß macht, dann könnt ihr die Sachen auch verformen und verkokeln. Deswegen lieber warmes Wasser mit den Händen schön und dann merkt ihr nämlich, wann sich die Stützen lösen. Guck mal, die hat sich jetzt schon so gelöst. Aber so bei diesen großflächigen Sachen schön warmes Wasser nehmen. Geil. Gleich den nächsten Druck starten. Mit Felsquellwasser gebraut. Willkommen, Freunde. Wir sind zurück. Ich habe jetzt ja schon ein bisschen was gedruckt hier. Ich ziehe mir mal wieder meine Handschuhe an. So, natürlich, Freunde, wie immer, Maske aufsetzen, ganz wichtig. Ich mache jetzt hier die Abluft an. So, erstes Gebot, Safety First. Wir machen hier mal den Deckel auf. Ihr seht, ich habe hier schon ein bisschen gekleckert. Ich habe halt jetzt noch ein bisschen was gedruckt. So, das wäre jetzt tatsächlich einer meiner Aufträge, die ich so drucken würde. Und hier sehen wir jetzt, hier habe ich mal so 3 Autos gedruckt. Da würden natürlich so viel mehr raufgehen, aber ich habe das jetzt erstmal ausprobiert. Und jetzt mache ich hier den Deckel auf und lasse die in die Waschanlage fallen. So, dafür habe ich hier meinen scharfen Spachtel. Dann gehe ich unter diese Stützstruktur. Platsch, platsch, platsch. So, jetzt ist der letzte da drin. Dann kann ich die Platte wieder einlegen hier. Das ist immer ganz gut. Dann ist die immer gut verstaut. Einmal die Hände sauber machen. Es ist halt immer ein Schmierkram hier. Also, wer Lust hat auf so einen Schmierkram, da kann ich so einen Drucker schon mal empfehlen. Aber ansonsten, wer Angst davor hat, Leute, es ist halt so. Das ist halt dann schnell mal überall. Das ist halt wie, ja, eine Flüssigkeit halt. Das kennt man doch. Nächstes Thema, also. So, Deckel drauf. Wir starten das hier unten. Und 3 Minuten und Vollgas. So, in der Zeit können wir hier schon mal wieder das ganze Gerät hochfahren, dass wir das mal ein bisschen reinigen können. Und vor allen Dingen wollen wir den Tank leeren. So, da merke ich gleich hier oben, das sauber zu machen. Ich würde nämlich gerne die Tage noch mal eine andere Farbe drucken. Ich habe bisher nur grau gedruckt, aber da oben das so sauber zu machen, das ist immer ein bisschen doof. Und bei so einem großen Drucker braucht man natürlich auch immer viel Papier. Alles so ein bisschen mit Isopropanol einsprühen, dann geht das Ganze ein bisschen besser sauber. Aber die Reinigung ist mir schon vor ein paar Tagen aufgefallen. Weiß ich nicht. Das ist zwar cool hier oben, aber ein bisschen kniffliger als bei dem, was ich sonst kenne. Einfach viel Zewa nehmen und alles schön abputzen. So, wenn ich das Resin jetzt nochmal in die Flasche füllen will, werden original hier solche Filtertüten mitgeliefert. Das finde ich ziemlich gut. Die werde ich jetzt nicht benutzen. Ich habe hier richtige Trichter mit Sieben. Hier zum Beispiel, da ist ein Doppelsieb unten drin. Den finde ich ein bisschen besser, da kann ich das Ganze besser reinkippen. Jetzt lösen wir das Ganze hier, ganz typisch. Die 2 Äume legen wir beiseite und dann können wir das hier rausholen und kippen das jetzt hier rein. So müssen wir jetzt vorsichtig sein. Der Trichter kann natürlich auch nicht endlos aufnehmen. Alles einhändisch zu machen, ganz schön knifflig. So, das ist schon mal
fast durchgelaufen. Jetzt können wir hier hinten in unseren Tank schauen. Raus mit dem Pommesrost. Alles schön abtropfen lassen. So, am besten hier nochmal so schräg reinstellen. Das brauchen wir, bis das abtropft. So, Drucker können wir schließen. Die Haube hier drüben schon mal abnehmen. Hier können wir uns auch schon mal eine Zeit einstellen. 3 Minuten ist da immer eine gute Zeit. Das war ein guter Richtwert. So, dann können wir hier schon mal ein Bauteil rausnehmen. Da ist noch ein bisschen Isopropanol dran. So sieht das jetzt aus. Fußt ein bisschen gegen, dann verdunstet das ganze Alkohol noch. So, jetzt müsste der Alkohol verdunstet sein. Ansonsten ein bisschen in der Luft schwenken. Dann hatte ich gestern noch mal so einen kleinen Turm gedruckt. Ganz niedlich. Sieht auch schon ganz gut aus. Was mir hier auffällt, man sieht hier unten das Muster vom Druckbett. Aber ihr seht hier auch so ein paar Blessuren. Und da muss ich sagen, ich habe es fast nicht abgekriegt. Und ich habe es auch gebrochen, weil ich versucht habe, mit der Hand ranzukommen. Die Druckbetthaftung war mir persönlich fast ein bisschen zu stark bei dem Testbauteil. Das habe ich nicht gesliced, das war schon auf dem USB-Stick drauf. Bisschen schade, dass es hier unten beschädigt ist, aber das kann man sich nachher noch ein bisschen hinschleifen. Das geht schon. So, das kommt hier mit auf unseren Trocknungsteller oder Aushärtungsteller. So, Fahrzeug Nummer 2 und Fahrzeug Nummer 3. Optisch gesehen sehen die ziemlich gut aus, wenn man mal bedenkt, was der Drucker kostet. Also das sind schon durchaus Ergebnisse, die kenne ich sonst nur aus meinem Prusa SL1S. Also der Detailgrad ist das schon echt schön. So, alle jetzt hier schön auf dem Teller positionieren. Dann können wir den Deckel drauf machen und hier auf Start drücken. Und die ganze Prozedur beginnt. 3 Minuten. So, das ist der Elegoo Saturn 4. Danke nochmal an Elegoo für die Bereitstellung dieses Geräts und vor allem auch an die Waschanlage und den Trockner. Das Ganze wurde mir alles kostenlos von Elegoo zur Verfügung gestellt. Das nur noch mal kurz am Rande, da sind keine Gelder geflossen. Aber ihr wisst, Freunde, ist es mir eigentlich egal, wer mir was schenkt. Ich sage immer meine Meinung. So, und meine Meinung ist, ja, Saturn ultra mega geil, muss ich sagen. Für den Preis, also wenn ich mal überlege, was ich damals für die Waschanlage für die CW1S von Prusa, die Waschanlage bezahlt habe. Und wenn ich mir diesen Preis angucke, ja, und beim anderen habe ich dann nur die Waschanlage bekommen für den Preis, was ich hier alles bezahlt habe. Und da gab's, ja, fehlte mir halt noch der Drucker. So, das am Rande, also der Preis ist wirklich, wirklich gut. Also, Alter Leute, guckt euch mal den Apparillo an. Das ist ein Harzdrucker. Das kenne ich eigentlich mit solchen Druckfeldern. Auf einmal haben wir hier so einen Tank, da müssen 2 Liter Harz reingekippt werden. Das ist doch geil. Also, und dann die Druckergebnisse, muss ich sagen. Aber ich bin auch ganz ehrlich, Freunde, ich hatte einen Fehldruck. Ich hatte tatsächlich einen Fehldruck. Was da passiert ist, weiß ich. Aber es ist passiert. Ihr seht, hier vorne sind die gleichen Fahrzeuge, die ich danach nochmal gedruckt habe. Da fehlen einfach die Spitze. Der hat einfach aufgehört. Die Nasen von den Fahrzeugen fehlt. Schade, ums Material, aber funktioniert. Ansonsten, Software gibt es von Elegoo jetzt nicht direkt. Da gibt es so eine allgemeine Software, kann ich euch hier unten auch mal verlinken. Mit der will ich mich noch mal ein bisschen besser auseinandersetzen. Da drin gibt es aber die Presets für diesen Drucker. Ist alles spielend leicht gemacht, funktioniert sehr gut, ganz tolle Einstellung. Also der Slicer, der funktioniert gut, aber kommt nicht von Elegoo. Da muss man auf Zweitsoftware zurückgreifen, die aber gut funktioniert, wo es auch eine Vollversion zum Kaufen gibt. Aber ich habe alles in der kostenlosen Version gemacht, gesliced. Das hat gut funktioniert. Testteil auf dem Drucker auf dem USB-Stick war dieser Turm, wie schon eben gesagt, der hat halt jetzt hier einen Riss. So, ging nicht wirklich toll vom Druckbett ab. Ja, der Turm hat mich nicht überzeugt, muss ich ehrlich sagen. Auch ein Bauteil, wo ich sage, das ist blöd. Wenn man damit anfängt und man hat so ein Bauteil, das geht nicht von der Platte ab und ich muss da mit dem Spachtel ran und verkratzt dann auch das Druckbett ein wenig. Kann ich mal rausholen. Also ich habe jetzt circa, weiß ich nicht, 50 Druckstunden hier. Und man sieht jetzt hier, es ist jetzt alles noch ein bisschen voll Harz. Man sieht hier so ein paar Schrammen vom Spachtel. Da habe ich mal in die Richtung, dann mal in die und die. Also ja, ist normal. Stört mich jetzt persönlich nicht, es ist ein Gebrauchsgegenstand, ich will damit produzieren. Aber wenn ich jetzt sage, okay gut, ich will unbedingt keine Kratzer in der ersten Schicht haben, sondern so ein schönes Muster von der Druckplatte erhalten, dann ist blöd, weil da kommen Kratzer rein. Das ist einfach so. Ist dem einfach geschuldet, dass da halt einfach so eine Textur aufgetragen ist. Stört mich jetzt persönlich aber nicht. Ansonsten, die Autos habe ich nochmal einzeln gedruckt. Vielleicht lag es auch bei mir am Slicen, dass es beim ersten Mal nicht funktioniert hat.
Die Karosserien können sich jetzt auf jeden Fall sehen lassen, muss ich ehrlich sagen. Schreibt mal in die Kommentare, wenn ihr wisst, was das für Autos sind. Finde ich sehr schick. Aber jetzt sagt ihr natürlich, Laurens, super, Modellautos und Turm. Das ist ja jetzt nicht das, was man da drucken möchte. Freunde, da habe ich einen rausgelassen. Ihr habt gesehen, ich habe da was Krasses gedruckt. Und ja, Freunde, es ist hier hinter. Es ist unfassbar krass, denn das hier war tatsächlich mein erster Druck auf diesem Harzdrucker. Und das ist ein richtig massives Teil. Guckt mal bitte an, wie groß das ist. Und das kommt in einem Stück so aus diesem Drucker. Klar, da war viel mit Stützstruktur. Das ging aber alles prickelnd weich ab. Ansonsten kann man das auch im Slicer nachstellen. Aber diese Figur, die ist so detailgetreu. Ich bin echt begeistert, wie das Ding aussieht. So, und das ist nämlich wirklich das, was ich euch zeigen wollte. Der Drucker funktioniert. Ich habe ihn jetzt getestet, alltagstauglich. Ich habe die Testteile vom USB-Stick gedruckt und ich habe mal versucht, den Drucker an seine Grenzen zu bringen. Und ich habe die Grenzen noch nicht ausgereizt. Es hat alles gut funktioniert. Hier zwar ein kleiner Druckfehler, woran das lag, weiß ich nicht. Aber ansonsten, die Konturen von den Fahrzeugen sehen halt wirklich gut aus. Ne? Also da kann man nicht meckern. Das kann natürlich jetzt sein, dass es das gute Elegoo-Harz ist, was ebenfalls extrem günstig ist. Oder es ist einfach der Drucker. Oder es ist beides. Leute, das kann ich euch jetzt nicht sagen. Ich kann nur sagen, das, was ich damit gemacht habe, hat sehr gut funktioniert. Ich würde mir so einen Drucker tatsächlich nochmal kaufen. Was mir nicht so gut an dem Drucker gefallen hat, sind fehlende Sicherheitsvorkehrungen. Ob die jetzt als fehlend anerkannt werden, aber das ist das, was ich gewöhnt bin. Ich bin es einfach gewöhnt, dass wenn ich die Haube aufmache, dass der Drucker sagt, oh, ich mache nicht weiter, ich schalte das UV-Licht ab und starte erst wieder, wenn die Haube geschlossen ist. Gibt es hier nicht. Wir haben ebenfalls hier hinten zwar die Möglichkeit, eine Abdeckung abzunehmen und hier eine Absaugung zu montieren oder einen Kohlefilter einzubauen, hat diese Version aber nicht. Eine Kamera-Version gibt es ja hiervon. Die Weiterentwicklung kostet ein bisschen mehr. Da hat man, glaube ich, Filter, Kamera. Da würde ich, glaube ich, das würde ich mir, glaube ich, wenn ich mir den kaufen würde, noch gönnen. Ansonsten zum Einsteigen, wer Allround haben will, groß, gute Druckqualität und einfache Bedienung, denn das Menü ist echt easygoing. Da gibt es nicht viel zum Einstellen. Es funktioniert einfach. Ja. Gut, was mir noch nicht gut gefallen hat, wie schon hier an der Seite, das UV-Licht kommt da raus. Gut, ich stehe jetzt ja auch nicht den ganzen Tag daneben und gucke dahin und meine Augen und so, aber Fakt ist, es kommt UV-Licht aus dem Gehäuse. Wie augenschädlich das UV-Licht jetzt wirklich ist oder wie gestreut das da noch ist, weil hier hinter ist ja auch ein, ein Schaumstoff, der diffusiert das so ein bisschen. Aber wie gefährlich das noch ist, kann ich euch nicht sagen. Ich würde da nicht zu lange reinschauen. Ob das den Sicherheitsvorkehrungen in Deutschland entspricht, ja, würde ich sagen. Sonst wäre das Ding nicht mit CE genormt und stände jetzt hier auf meinem Tisch. Ansonsten, Freunde, das war's mit diesem. So, jetzt schreibt mir mal eure Meinung unten in die Kommentare. Ich freue mich darauf. Ich antworte jeden unten in den Kommentaren. Ich verspreche das immer, auch wenn ich manchmal ein bisschen länger brauche. Ich bin am Ball und kommentiere auch deinen Kommentar. Und deswegen sage ich, danke fürs Einschalten. Gebt dem Video einen Daumen nach oben. Und ich sage wie immer, wir sehen uns. Bis gleich, Freunde.